Für die Schablonentechnik benötigen wir eine grundierte Keramik sowie eine passende Schablone. Wir nehmen einen Stählschwamm und befeuchten die Grundfarbe ein wenig mit Wasser, sodass die Oberfläche seidenglänzend ist. So wie man das hier jetzt sieht. Anschließend kommt dann halt die Schablone auf diese nasse Farbe gedrückt. Und zwar haftet sie durch das Wasser wunderbar an der Keramik, sodass dann halt keine Farbe runterlaufen kann. Wir nehmen dann einen Stielschwamm und nehmen mit diesem die Farbe auf und tupfen dann vorsichtig von oben auf die Schablone. Diesen Farbauftrag machen wir 2 bis 3 Mal, je nachdem, wie deckend wir die Farben haben möchten. Sobald die letzte Farbschicht matt ist, nimmst du vorsichtig die Schablone auf und so sieht es dann aus, wenn es fertig ist.